Siebel in Spanien und ein Siebel in Terrier Wer hat übrigens auch mit Terrier nicht zu tun? Wir kommen zu der Pugelei Der weiße Roßpugel Der silber Roßpugel Und ein bisschen Roßpugel Jetzt kommen wir zum Zwerf Schwarzer Zwerf Und der Tollpugel Juhuuu Das ist das Was uns immer wieder so begeistert Diese Vielfalt Diese Hundevielfalt Wenn wir uns hier so aufgebaut sehen Es ist unglaublich Was alles über die Jahrhunderte und Jahrtausende sich entwickeln kann Wunderschön erlassen Und wirklich Wenn Sie jemanden für einen Hund interessiert Für jeden was dabei brauchen Das wird die Hunde lassen Ich denke, wir brauchen eigentlich keine Designermassen Diesen Projekte In Europa soll ich nirgendwo Mit irgendwelchen Willkürzungen Es ist eine solche Vielfalt vorhanden Überfindung Für jeden Spanien Ich bin ganz Vielen Dank. Vielen Dank.